Sie wird jetzt alle Schafe, die hier unterwegs sind, auf diesem Grundstück, auf dieser Weide, wird sie zusammentreiben und zu einer Herde zusammenformen. You can compare the Look what Gwen is doing. Like the dog is rounding him up. Gwen is rounding up all the sheep. to baking a cake. First of all, you have to have a look at all your ingredients, and that's what Gwenna is doing. She puts all the sheep together. Look at this. Oh my god. Gwenna ist jetzt 1,5 Jahre alt. They're coming. Die Ausbildung eines Border Collies dauert ca. 3 Jahre. Das heißt, sie ist noch mitten in der Ausbildung. Evan kontrolliert Gwenna durch Pfeifkommandos und durch Wortkommandos. Er hat zum Beispiel 6 verschiedene Pfiffe, die Gwenna nach links, nach rechts, nach vorne, nach hinten oder zu einzelnen Aufgaben steuern. Auf der Farm alleine gibt es 12 Hunde, die im Familienbesitz hier sind. Und insgesamt können wir auf einen Hundepool von 25 Hunden zurückgreifen. Evan zum Beispiel ist ein Nachbar, der seine Hunde selbst ausbildet. Und Gwenna ist sein eigener Hund, gehört also nicht jetzt in den direkten Farmpool heute. Das sind alles Border Collies. Die durchschnittliche Lebensarbeitszeit beträgt für einen Border Collie 10 Jahre. Danach werden die Hunde aber nicht irgendwie zwangsweise in die Rente geschickt oder in die Pension geschickt. Dann würde man ihnen die Lebensaufgabe nehmen, sondern die Aufgabe ist dann halt eine, die geringer ist, die weniger Laufpensum erfordert, die sich nach dem gesundheitlichen Status eigentlich der Hunde auch richtet. The average education time is 3 years for a dog. Gwenna is 1.5 now. She's in the middle of her education. What are they doing? For the work are 10 years. What are they doing with the sheep? They're taking them on the go date. Gwen is taking them to a new pasture to get more grass. Die Aufgabe ist jetzt, die Schafe hier durch den Hang zu treiben. Und das Wichtige ist, dass die Schafe Look at him go. ihren eigenen Rhythmus finden. What's the name of the dog? Gwenna. Die Schafe sind Bergschafe, das sind Black-Faced Mountain Schafe, ursprünglich aus Schottland kommen. Die sind natürlich gewöhnt an diese felsigen Amazing. und auch die Border Collie. It's funny, huh? Doggy making noises. Yeah, doggy's making noises and the sheep's going up. Eine Entfernung von einem There goes the sheep all the way up. Wer jetzt Hunde hat, weiß, dass die Distanzkontrolle bei den meisten Hundehaltern auf eine natürliche Weise ihr enge Vorlieben findet. I think they're coming back, guys. Are they gonna come back? Selektives Hörvermögen. Aber es ist auch ein Privathund. Und auch kein Border Collie. Oh, here they come, back down the hill. Manchmal bleiben Schafe, auch wenn wir keine Lust haben, sich in der Gruppe weitertreiben zu lassen, auch zurück. Look at him, Jake. Look at him shush. Einen Stein oder neben einen Felsen und dann ist die Aufgabe des Hundes wieder zurückzugehen und das verdrängte Schaf wieder einzusammeln. Die Schafe haben keine Angst, die haben Respekt. Dear God. I'm making noises. Yeah, dog's making noises. Look at Gwenna. That's funny, huh? Look, here come more sheep down. Look, Shushi, watch. Guys, oh, Gwenna's herding the sheep down. Look, Grinner. Look. Okay, they're going over there. Let's see them. Wait, hey, where's Gwenna? There's Gwenna, right there on the rocks. Look at that. Oh my god. Look at Gwenna. She's like zigzagging. Look at him go. Look at Grinner. Yeah, doggy's the Grinner is running after the sheep. He's herding the sheep. Gwenna, sorry, Gwenna, not Grinner. Somebody go in your mouth? Die Border Collies ist relativ unterschiedlich. Wir haben 3 Hunde aus einem Wurf hier, das sind 2 Hündinnen und ein Hunde. Die sind 12 Jahre They're going alt. around. Come on, guys.
kommen auch, die dürfen frei auf dem Gelände hier laufen. Und die kommen auch immer mal wieder